Gebäude niederreißen? Was? Die Dritte? Die kennen noch nicht mal meinen Namen? Ich finde ihn eingängig. Dann habt ihr wohl auch das noch nicht gehört. Und jetzt folgt noch etwas über die Powerpuff-Schätzchen. Bubbles lügt und sie mag keine Kätzchen. Was? Hä? Ich mag aber Kätzchen! Ist schon gut, Babs. Es schaut sich doch sowieso keiner dieses doofe Video an. Die Powerpuff-Girls sind mit Schurken-Schar. Blossom, Bubbles und die Dritte, das ist klar. Superhelds, es wär ne Krone hart. Schmeiß doch die Powerpuffs aus der Stadt. Tja, da hab ich mich wohl getäuscht. Hey, Supermädels! Freundinnen? Moabugs! Nimm den Song wieder raus oder ich verpass dir einen Schlag auf die Zwölf, dass du erst am Dienstag wieder aufwachst. Tja, das klingt jetzt aber nicht besonders super heldenhaft, wie auch immer du heißen magst. Mein Name ist Buttercup. Ach ja? Gut, ist auch egal. Eurer Aussage nach bin ich nur eine Schurkin. Warte, du hältst dich selbst nicht für ne Schurkin? Und du hältst dich nicht für ne Schurkin? Da bringt jemand wieder alle Fakten durcheinander. Ich hab nie Fakten durcheinander gebracht. Allerdings nicht laut diesem fetzigen Song. Blossom tut so, als weiß ich's genau. Doch in Wahrheit ist sie wirklich nicht sehr schlau. Fakten miauen aber nicht. Sagst du! Wie auch immer, ich muss los. Ich geb heute ein Konzert und das ist ausverkauft. Ich mag aber Kätzchen! Ich liebe Kätzchen! Ich weiß, Babs, ich weiß. Keine Sorge, Mädels, das ist doch nur mal wieder typisch Morbucks. Diesen Song haben alle schnell wieder vergessen. Also das sag ich dir, dieser Song wird immer beliebter. Ja, das stimmt, Bob. Gleich geht es weiter mit Townsville Tonight. Mit Prinzessin Morbucks. Der Superheldin und Sängerin des Hits. Superheld ist, wer ne Krone hat und die Powerpuff Girls sind so böse. Kurze Meldung zwischendurch. Mojo Jojo hat zwei Banken ausgeraubt. Oh, wie schrecklich, Nick. Mojo geht auf Verbrechenstour und die rufen uns nicht mal an? Es wird Zeit, dass wir uns da einmischen. Das glaube ich nicht, junge Dame. Jetzt schiebt euren Hintern aus der Stadt. Es tut mir so leid, Mädchen. Es liegt an dem Song. Er ist einfach so eingängig. Eingängig? Das ist es. Eine wie Morbucks schlägt man mit ihren eigenen Mitteln. Aber ich spiele nicht gut, Crockett. Nein, wir schreiben einen noch eingängigeren Song. Einen Song, der so reinhaut, dass wir morgen wieder Heldinnen sind. Morbucks ist ein Fiesling. Sie muss mit dem falschen Fuß aus dem Weg gestiegen sein. Ihr Haar ist zörtlich. Ihr zörtlich Haar weckt so wie wildes Unkraut. Oh, immerhin habe ich gut ausgesehen. Ich glaube, damit kann ich arbeiten. Hallo, Tom's Day! Torwart! Dankeschön, Dankeschön! Besorgt euch alle mein neues Album! Gerüchte! Über die Powerpuff Girls und sie sind alle wahr! Was soll... Wir sind Powerpuff Girls und wir sind echt voll nett. Beste Superheldinnen sind für öfter jeden Tag und jede Nacht. Mit uns geht es richtig hoch hinaus. Doch erst reparieren wir eure Gebäude. Wer treibt uns nicht aus Townsville? Wow, der Song ist super! Nein, ist er nicht! Richtig cool! Lasst uns hier... Ich hab das Gefühl, dass die Powerpuff Girls in Townsville bleiben sollten! Au, au, au! Hey! Ich will die jetzt gar nicht mehr aus der Stadt jagen! Ich auch nicht! Heide Schurken! Heide Schurken! Und mein Name ist... Wizard! Okay!